Und zwar hier in den USA. Der Schummelmotor ist gebaut, der Betrug in Serie gegangen. Weil Dieselfahrzeuge in Amerika als schmutzig gelten, wirbt VW mit einer kostspieligen Kampagne für seinen angeblich so sauberen Diesel. Diesel in Latin means dirty. I'll prove it to you. You're gonna ruin your scarf. Oh, look what she's doing. Schau, wie sauber das ist, schwärmt die Dame. You still have a dirty mind. I do not. Yes, you do. San Diego. Auch Jen Hudson fühlt sich von der Werbung angesprochen. Sie will ein leistungsstarkes, spritsparendes und möglichst sauberes Auto. Denn Umweltbewusstsein gehört in Kalifornien zum guten Ton. Deswegen entscheidet sie sich für einen VW Diesel. Ich fand die VW-Werbespots großartig. Aber vor allem wollte ich ein Auto, das sauberer und umweltverträglicher ist. Ich stamme aus Kalifornien. Früher hatten wir hier große Probleme mit Smog. Deswegen wollte ich unbedingt ein sauberes Auto. So wie Jan lassen sich Millionen Kunden weltweit vom angeblich sauberen Diesel überzeugen. In den USA ist die Betrugssoftware in rund 600.000 Pkw verbaut. Nicht besonders viel. Trotz Dieseloffensive bleibt VW hier ein Nischenanbieter –